Der ultimative Fitlock Quick Flaschenhalter. Das waren die deutschen Flaschen, die haben geknistert, weil die so dünn sind. Jetzt in Norwegen gibt es dicke Flaschen. 1,5 Liter. Wir schauen, ob die auch hier passen. Jawohl. Gut gemacht, Fitlock. Mit Boa-Verschluss. Und dieser Draht ist irgendwie aus dem Flugzeugbau, sagt Fitlock. Bis es nicht mehr klickt. Stabil. Und jetzt kommt das hier vorne am Fitlock-Halter. Zack. Und es hält, wackelt und hat Luft. Ich habe hier den Halter von Fahrer Berlin an dem Adapter von Zweirad Hugedorn, an dem Frontgepäckträger von Riese und Müller, an dem Riese und Müller Super Delight 4 S Pedelec GT HS. Ihr wisst Bescheid.